Was ich jetzt nochmal als Frage hätte, weil ich habe das jetzt irgendwie heute gelesen, das wusste ich gar nicht. Und zwar, sein Sohn heißt ja auch Shane. Man sieht ihn hier im Hintergrund. Das ist sein Sohn von Henry Godwinn, Shane Godwinn, aber er Shane Canterbury. Er war bei der WWE, habe ich gelesen. Stimmt das oder habe ich jetzt was Falsches gelesen oder lügt Google? So Simi was checking a little Google information, and he found that your son Shane has also been in WWE. Is that true? Was it just a tryout, or what happened there? He was down in Tampa at the school, NXT. He was down there for a year. Okay. They let him go. They wanted him to go to a territory and then come back, and I said no. I mean, they've had guys on that contract down there for years, and you never seen them on TV, but they were down there for years. So I said no, I'm not going to put him through that. So yeah, but he was down there. His name was Buck Dixon down there. Great. Okay, also war tatsächlich für ein Jahr dort als Buck Dixon eben in der Schule, auch rund um NXT und so weiter. Aber der Vertrag sah dann vor, dass man ihn quasi nur so einsetzen würde oder so unter Vertrag nehmen würde, man ihn aber jahrelang nicht im Fernsehen sehen würde. Da hat dann Henry ganz klar gesagt, hey, komm, spar dir das muss nicht sein. Und deswegen war es dann doch eher ein kürzerer Auftritt. Aber er wrestelt ja noch. Oder ist er But your son is still wrestling, right? Like independence? No, he's not doing it. No. He had a little bout with cancer in his leg. Had to have surgery. So he's not fully recovered from that. Yeah, I mean, he's back in the gym, but he still has some trouble with the swelling and stuff. So right now he's just working. He's a licensed massage therapist and a personal trainer. Oh, okay. Okay, also er wrestelt tatsächlich nicht mehr. Er hatte ein paar gesundheitliche Probleme, unter anderem ein Krebsgeschwür im Bein, bei dem er immer noch Probleme hat. Er trainiert zwar inzwischen schon wieder, aber hat immer noch Probleme mit Schwellungen und so weiter und so fort. Er arbeitet als Physiotherapeut, als Ausgebildeter, aber mit dem Wrestling hat er nichts mehr am Hut zurzeit. Schade, weil ich habe mir schon einen Tag-Team-Name überlegt mit dem Buck Beaver, und zwar die Redneck Bucks. Ja, entweder die Bucks oder die Redneck Bucks. Und Henry Godwinn begleitet sie zum Ring. Das wäre geil gewesen. Attacking your son and Buck Beaver, the Redneck Bucks, with you as a manager. Das wäre geil gewesen. That would have been fun, yeah. Ja. Also ich habe jetzt noch ein Bild gefunden auf Instagram. Klar, ein bisschen traurig, dass es passiert ist. Und zwar, hier sieht man es im Hintergrund, und zwar Animal von den Road Warriors, weil das war ja eines der letzten Matches. Wie war so sein Empfinden, wo er mitbekommen hat, Animal ist jetzt auch verstorben? Klar, es sind ja viele verstorben, auch Hawk, sein Tag-Team-Partner, aber jetzt auch noch Animal. Wie ist es für ihn jetzt so gewesen in den letzten Jahren oder man kann schon sagen Jahrzehnten zu hören, wie viele Freunde von ihm gegangen sind? Tough question from Simi. We see a picture here with the Road Warrior Animal, and it have been a tough few years with a good part of your friends from back then that we have all seen gone too soon. How was that for you when Hawk was passing, when Animal was passing? We talked about Yokozuna before. What was your feeling about seeing your good friends go so soon? Yeah, it's we've lost a lot over the years. A lot of good people. China. We've lost a lot of people. And Eddie. Yeah, Eddie. But Hawk. I was living in Tennessee, and I think Hawk was. I can't remember where they were living, maybe in Georgia, but he would come up to visit my area, the tourism, where Dollywood is, in Gatlinburg, Tennessee.
they would come up there and visit, and I would hang out with him on our days off, in my hometown. So, and Animal, they were both good guys, fun to be around, and like you say, just gone too soon. Ja. Okay, also er erinnert sich lieber an die guten Zeiten, die er mit ihnen hatte, wenn sie tatsächlich mal ein paar Tage frei hatten. Dann kamen Hawk und Animal zu ihm hoch, haben Dollywood besucht und so weiter und so fort und haben da einfach, ja, so ein bisschen die Touristenmasche quasi ein bisschen gespielt. Und er hat es auch gesagt, es waren einige dabei, die viel zu früh gegangen sind, einige gute Freunde, und deswegen möchte er sich lieber an diese guten Zeiten erinnern, die er mit ihnen hatte. Verständlich. Martin, wir haben doch auch ein paar Fanfragen noch, oder? Hast du die vor dir liegen? Ja, richtig. Und zwar, wie verbringt er jetzt so aktuell seine Zeit in der Pandemie jetzt? Okay, so almost typical question for the last 12 months. What are you doing during this pandemic? Are you just sitting at home, or how do you spare your time? I go to the gym three mornings a week, Monday, Wednesday, and Friday. And believe it or not, I got a small farm here, so I got hogs and pigs and chickens. So yeah, I was going to say, sometime if we do this again, I'll try to go up to the hog pen and I'll do it outside, and y'all can see what I really do. But yeah, I just here in West Virginia, we're in the country, so we don't worry about it as bad as like the big cities. We're not all on top of each other. We be safe. We're safe. We do the right things. We wash our hands. We have to wear a mask if we go in. I wear a mask if I go in like a big store, but the little country stores around here, I don't wear a mask. But I stay busy. Don't see a whole lot of people, but my close friends and some people I see, I'm not going to let it ruin my life and change me. That's just not who I am. So that's how I feel about it. Yeah, that's good. Okay, also er hat gesagt, er geht weiterhin 3-mal die Woche in der Früh ins Gym, um sich fit zu halten. Er hat eine kleine Farm mit Schweinen, Hühnern und so weiter. Da ist also auch, wie das so ist auf dem Bauernhof, genügend zu tun. Und er sagt, bei Ihnen draußen auf dem Land in West Virginia ist es einfach so, da sind die Bedingungen ganz anders. Da sind sie mehr geschützt vor Corona als in den Großstädten. Und klar zieht er eine Maske auf, wenn er irgendwo in einen großen Store geht, aber draußen auf dem Land interessiert es eigentlich keinen. Da trifft man nicht so viele Menschen. Er trifft weiterhin seine engen Freunde, und ja, er will sich einfach nicht das Leben von diesem Unwort mit C vermiesen lassen. Das ist nicht seine Art. Das ist richtig, ja. Steht er denn heute noch aktuell irgendwo im Ring? Okay, so are you in some wrestling promotions actually? Are you still wrestling or managing right now, or training some new guys, or what's the deal? I was involved in a little thing down in North Carolina last year, and I did a little something in Knoxville, Tennessee in March. Broke that finger, so I thought, well, I better take a little time off. So I haven't been doing anything. I am going to Minnesota. Me and Phineas will be in Minnesota on April 4th doing a signing. So that'll be good to get out and do that. I mean, look at the airports around here. They're crazy, shoulder to shoulder. You can't go to church, or you can't go to a restaurant in some places. I mean, it's ridiculous, but everybody can pile into an airport. But yeah, I'm flying up there April 4th, and we'll be doing a signing up there. Okay, also er sagt, er ist ein bisschen unterwegs, hier und da mal eine Autogrammstunde, und jetzt vor kurzem hat er sich an der Hand verletzt, obwohl er eigentlich gar nichts hätte machen sollen. Also ja, er ist noch ein bisschen unterwegs, aber die Situation ist eigentlich dieselbe wie hier. Flughäfen, das reinste Chaos, du kannst nirgendwo essen gehen. Aber er ist auf jeden Fall Anfang April zusammen mit Phineas dann in Minnesota bei einer Autogrammstunde.
Oh, we have the same problem here in Germany. I mean, the flights are reduced about 95%. Nobody is flying anymore. You can't go to a restaurant. We can't even go to the gym. That's also closed because of all the pandemic. So yeah, crazy times around here. You guys Really are hit crazy. harder than we are then. What? Sorry? You guys are hit harder with it than we are then. They're lifting our restrictions over here, like Texas, Tennessee, Georgia, some of the other places are lifting their mandates, and things are going to get back to normal. Wow, that's great. Yeah, they're going to try to lift some of the restrictions here as well, but it's only a try, and if it doesn't work out, then we get back to a screeching halt. So yeah, we will see what the next month will bring. That's horrible. Yeah. Hm. Ja. Oh, ja. Martin? Ja. Martin? Noch eine Frage? Nee, oder? nichts weiter. Achso. Okay. Hat er gerade noch übersetzt in seinem Kopf wahrscheinlich, oder Martin? Nee, also was ich noch eine Frage habe, weil mir ist jetzt gerade aufgefallen, also Henry ist eigentlich, wie ich jetzt eigentlich auch schon so ein bisschen gläubig, also ich habe da auch mein Kreuz, bisschen kleiner als seins. Da habe ich eine Frage, weil man kriegt da viel mit. Beste Beispiel, sage ich jetzt mal, Shawn Michaels oder auch Shawn Michaels, ja. Genau, Shawn Michaels zum Beispiel. Klar, man kannte ihn aus so, was wir gehört haben, dass er mehr so hinter den Kulissen so wirklich der Rabauke war, hinter den Kulissen und so. Dann ist er ja religiös geworden, sage ich mal, zum Christ geworden etc. Dann hat er sich auch verändert. Da ist jetzt auch die Frage, wie sieht er eigentlich die Attitude-Zeit? Weil die Attitude-Zeit war ja wirklich schon sehr, sehr hart. Also mit leicht bekleideten Frauen und viel mit Sexismus und etc. Und was hat er davon gehalten? Findet er, das war okay oder sagt er, nee, das hätte nicht sein müssen? Okay, so what Simi wanted to know is what do you think in retrospective about the Attitude Era? Because yeah, it were really, really special times with the girls not having that much clothes on and being really, really hard in the ring with the matches and everything. And you had Shawn Michaels, who was supposed to be the bad guy behind the curtains. And what do you think about that whole Attitude Era? Was it the right thing? Was it a good thing for that time, or are you like, would not have been this good, or they did not have to do it that hard like they did it? Maybe not. Didn't have to go at it that hard, but I think it was good for the time. Mhm. It had a lot of benefits, I think. Yeah, I think it was pretty good. Mhm. Okay, also er meint, ja, vielleicht hätte es tatsächlich nicht so ausschweifend sein müssen, aber für die Zeit war es das Richtige, für die Zeit war es gut und ja, dabei sollte man es vielleicht dann auch belassen. Ja, also ich sag mal, es hat ja schon welche hervorgehoben, wie man jetzt bei mir im Hintergrund sieht. Einmal auf der Seite Goldust zum Beispiel. Klar, sein Gimmick war umstritten, aber wirklich auch ein geniales Gimmick, muss man sagen, was er bis heute noch Bestand hat. Da sieht man auf der rechten Seite noch Henry mit Marlena damals oder wie sie wirklich heißt, Terry Runnels zum Beispiel. Ja, also auch eine leicht bekleidete junge Dame, kann man schon sagen, zu der Zeit. Ja, plus was mich noch so interessieren würde, jetzt noch so von der Attitude-Zeit, er war ja bei Southern Justice, klar, mit Jeff Jarrett. Da gab es ja noch die Ministry of Darkness, wo ja Phineas als Median aufgetreten ist. War da auch irgendwie vielleicht mal vorgesehen, dass Henry auch in diesem Stable mit hätte auftreten sollen? Okay, so another if question from Simi. Because of the whole Southern Justice and Ministry of Darkness thing, was there a plan, if you would not have been injured, that maybe not only Phineas is going to the ministry, but you as well are going to the Ministry of Darkness at some point? No, there was no plan. Southern Justice was made up by the office too, so they were behind it. And like I said, that night they decided
we were supposed to get the belts for the third time that night. Mhm. So I think there was a big future ahead of us with that gimmick. You know, I come up with the name, me and Tex come up with the whole thing, and they were on board with it. So the only reason they used Phineas in the ministry was because I was gone, you know, and they found that for him. So, but it worked out good for him, you know, that was a good little spot for him. Okay, also er meint, nein, das stand nie zur Debatte, weil eben Southern Justice auch ein Konstrukt, eine Idee vom Office war und sie halt auch hinter der Idee genauso gestanden sind wie hinter der Ministry. Und ja, es war eigentlich eine große Zukunft für die beiden vorgesehen, wie er ja vorhin schon gesagt hat, 3. Tag-Team-Titel gewinnen und so weiter und so fort. Aber aufgrund seiner Verletzung und seines Weggangs dann hat man dann eben entschieden, Phineas zur Ministry zu holen und ihn da einzusetzen, was ihm ja dann auch tatsächlich gut getan hat. Ja, ja, das stimmt. Also, aber dann gab es ja den Naked Median, das war ja, naja. No, we don't want to talk about Naked Median. No. I don't think so. Dennis, hast du noch eine Frage? Ja, mindestens 3 Fragen habe ich noch, die mich echt tatsächlich noch interessieren würden. Bestehen noch Kontakte zu Hillbilly Jim? Oh, so Dennis wants to know if you're still in contact with Hillbilly Jim. I haven't talked to Hillbilly in a couple of years, but he's got his own radio show over here on Cyrus on XM, so I hear him on that a lot. Hillbilly was awesome to be around, just a good country boy, down to heart country boy. We enjoyed being with him on the road, and very well respected, smart man, good guy. Okay, also er sagt, er hat schon jahrelang nicht mehr mit Hillbilly gesprochen oder telefoniert, aber er hört ihn wöchentlich im Radio. Der hat seine eigene Radioshow da oben im Süden und ja, er sagt, es war immer eine tolle Zeit mit ihm, ein sehr respektierter Mann und sie waren auch immer gerne unterwegs mit ihm und hatten da wirklich eine gute Zeit. Frage, Dennis? Du hast 3, hast du gesagt? Ja, auf jeden Fall. Es gibt die Swanton Bomb, es gibt den 619. Henry Godwinn bzw. Mark Canterbury hat sich für den Slot Drop entschieden. Wie kam es denn zu diesem Finisher? What Dennis wants to know, there are some finishing moves like the 619 or the Swanton Bomb. Or how did your slop drop start? Where did that move come from? All right, actually, that move we used a little bit in WCW when we were Tex in Shanghai. So when I went up to WWF by myself, Tex said, why don't you use that move we used in WCW as your finishing move? So I said, okay, we just got to come up with names. So I think Michael P.S. Hayes from the Freebirds, I think he might have come up with the names, the slop drop. I think. I'm not for sure, but I'm going to say that. Okay, also er sagt, die Aktion an sich haben sie schon in der WCW damals benutzt, wo sie noch als Tex in Shanghai unterwegs waren. Und als er dann zur WWF ging, meinte Tex zu ihm, hey, nutz doch einfach den Move für dich als Finisher, wenn du jetzt schon da drüben bist. Und ja, dann musste halt nur noch ein Name gefunden werden. Und es war wohl Michael Hayes, so erinnert er sich jetzt dran, auch wenn er es nicht mehr hundertprozentig weiß, aber anscheinend war es wohl Michael Hayes, der mit dem Namen Slop Drop dann um die Ecke kam für diesen Finisher. Okay, 2 Fragen habe ich dann noch ganz kurz. Die eine Frage ist, warum wurde Mark Canterbury 2006 von der WWE wieder verpflichtet, aber bis Mai 2007 war gar kein Fernsehauftritt, es war gar kein Auftritt. Wofür wurde er verpflichtet? Okay, so what Dennis wants to know is why did WWE re-sign you in 2006 but didn't put you on television until 2007? Why was that re-signing and what happened there? Okay, another Freebird, Terry Gordy, which has passed, his son, they put his son with me,
and he was supposed to be a Godwinn. So we were doing house shows, trying to get our chemistry together, and it just never really panned out. So I bowed out of it, you know. And it was for the best, I guess. At the time, you know, I'd just lost my son in 2003. I lost my dad 2 months later. So mentally and physically, I wasn't in a good place at the time. But it had a lot of stuff to do just with the business. You know, it was changing then. And, you know, Phineas wasn't there. Dennis, you know, he was already gone. And I just never felt that Godwinn feel with Terry Gordy's son. Mhm. Okay, also er sagt, es war geplant, dass Terry Gordys Sohn quasi an seiner Seite als ein weiterer Godwinn aufgebaut und präsentiert werden sollte. Das hat man dann vornehmlich bei House-Shows versucht, hat allerdings nicht so wirklich funktioniert und deswegen hat er dann quasi sich wieder aus dem Ganzen, ja, kann man so sagen, rausgekauft. Ganz einfach, weil da auch viele Faktoren waren, auch privat, Sohn verloren, zwei Monate später den Vater verloren und so weiter. Das Business, das sich verändert hat, Phineas war nicht da, damit war auch dieses Godwinn-Feeling nicht da und das waren eben alles so Faktoren, die ihm dann gezeigt haben, nee, das ist jetzt irgendwie doch nicht mehr das Richtige. Okay, meine letzte Frage. Das Wrestling ist Familie. Das Bild im Hintergrund bei Maya Canterbury, das zeichnet so ein bisschen, ist das nur für den heutigen Stream da oder ist das tatsächlich immer da und er verbindet eine ganz heiße Zeit mit Phineas und mit Hillbilly Jim und mit der WWE? So, what Dennis wants to know, since wrestling really is a family thing and the guys who are working in the wrestling business are all a big family. We see a picture behind you from your Godwinn times with Phineas and Hillbilly Jim. Did you just put that up there for the stream, or is it always there on the wall? This is like my antique room and my all my wrestling stuff. Cool, very cool. Oh, nice. Unbelievable. Awesome. Did you paint that? No, Godfather sent me this. Somebody had made a couple of them and give them to him in California or Vegas, and he sent me one. Nice. So that's, yeah, I got all kinds of little stuff up here. Okay. Wow. I did a signing for this. Yep. Here's this was the Survivor Series in '95 with Undertaker. Mm-hmm. Okay. Then there's that The picture. wild card match. Wow, unbelievable. Action figure. Hier mit den Südstaaten. Klar. Nice. And here's one with Rikishi and Phineas at Slammy Awards. Ah, cool. Wow. Bernhard, sag ihm, ich Amazing. gebe ihm meine Adresse. Oder gib ihm meine Adresse, die Figur, die ist cool. So Dennis just said I need to give you his address so that you can send him some stuff. Yeah. He would pay anything for it. Dennis still on here, right? Ich nehme alles mit. Dennis is here? Yeah. Hold on. Is Dennis or the Switzerland? Here, Switzerland is The here. rest Here I am. Oh, God damn it. Yeah. Oh, beautiful, man. Yeah. Geil, Wow. geil. Yeah. Heritage, Wow. no hate. I had to show you that. Had to show you that. Beautiful, Really beautiful nice. flag. Unbelievable. It's unbelievable, yes. Aber Dennis, so eine Figur, das findet man nirgends, oder? Ich habe heute noch, kannst du auch gleich übersetzen, Bernhard, ich habe heute noch geguckt, eine Henry Godwinn-Figur habe ich nicht gefunden tatsächlich. Ja. Dass das jetzt gerade da so im Stream kam, das überrascht mich jetzt sehr.
So Dennis searched for the Henry O. Godwinn action figure just today. He couldn't find it on the internet. Huh. Is that the last one left, or? A couple of my friends over here have got a couple in the last 6 months or so. Okay. For a whole lot of money, I guess. Yeah, I don't know what they paid for it, but I signed them. They're still in the pack. Okay. Cool. Also es gibt tatsächlich noch ein paar. Seine Freunde rund um ihn haben da einen Teil davon gerade aufgekauft, ja. Und ja, sind tatsächlich schwer zu finden. Aber cooles Zimmer, was er da hat mit den ganzen Memorabilien. Muss man schon sagen. Ja, also ich sag mal, bei Dennis, wir beide, wir sind ja wirklich so die Oldtime, die 90er-Jahres-Sammler. Also ich habe ja auch jetzt mit den Figuren angefangen, aber es ist wirklich so, also klar, man findet mal Brutus the Barber Beefcake, was auch geile Figuren gibt, aber wirklich so die Godwinns findet man ehrlich gesagt gar nicht. Das finde ich echt schade, muss ich sagen, weil, wie gesagt, Henry war vor allem hier in Deutschland beliebt. Also das muss man auf jeden Fall sagen, aber ja, egal. Weiß gar nicht, Buck, du guckst gerade nach Fragen oder hast du noch eine Frage? Nein, ich habe gerade geschaut wegen Dennis, wegen der Actionfigur. Ich sehe jetzt hier Henry O. Godwinn Wrestling Action Figure Rare for $60, für $60 auf eBay. Aber bestimmt Vereinigten Okay. Staaten, oder? Yeah, eBay from the United States. There is an action figure of Henry O. Godwinn. I have no idea about the prices. I have no idea if $60 is a high price or not. Or if it's. Aber du, Hoshi, vielleicht hat es ja sogar Henry reingesetzt. Vielleicht verkauft er die ja auf eBay. Kann ja auch sein. I think Henry is smart too. He just did the action figure on the internet, right? Geil. Gotta have a little platform here. Amazing. Da Henry Godwinn, ja. $15. Das klappt schon, aber. $16 Versand, also. Nein, also ich habe da noch eine original verpackte. Okay, sogar original. Ja, es ist mit dem Schweinekessel. Aber okay. Here, I want to show you guys. I did set this for this interview. This was handmade by a girl in Germany. She painted the slot bucket. God damn it. Cool. Das sieht ja geil aus. Oh, Das ist ja cool. That is amazing. that's amazing. Yes. Das ist ja echt mega. Ey, war da Police Mega geil. That's cool. Ein extra gemalter Schweineeimer von einem Fan, extra für Henry Godwinn. Ja, das Richtig ist cool. Nice. Hammer. From Cologne, Germany. from Germany. Cologne, yeah. Okay. Cool. Okay. Ja, okay. Aus Köln, alles klar. Cool. Wow. I do remember that. Sehr cool. Aber das sieht ja mal, die deutsche Fans, die mögen ihn. Also, das sieht man schon mal. Ja. Mhm. Weiß gar nicht, Dennis, hast du noch irgendwelche Fragen? Nee, soweit nicht. Was natürlich sehr interessant ist, dass er nach seiner Nackenverletzung beziehungsweise nach dem Genickbruch, also angebrochen, ich weiß nicht, dass man dann nochmal die Tag-Team-Titel holen konnte, fand ich sehr interessant. Also, dass man das den beiden nochmal zugetraut hat. Was mir gerade noch einfällt, gerade wo du sagst, nach der Nackenverletzung, und zwar, ich weiß nicht, das war auch in der Community so ein bisschen diskutiert. Da war die Frage, war Henry Godwinn danach als Koch tätig oder war das eher Phineas Godwinn? Okay, so what the Facebook community wants to know from you, Henry, after your injury and the surgery, were you the guy who worked as a cook after that, or was that Phineas? That's Phineas. That's Phineas. Okay. Also, They were not sure about that. Yeah, the chef is Tex. Tex ist der Chef. Okay. also er kann So- nicht kochen.
So we need to get the Texas chili from Tex when we get there, right? Yeah. Das heißt, Okay. dass Henry immer die Schweine dann zu Tex gebracht hat, dass er dann die kochen kann, im Prinzip. Also, oder? No, you didn't bring your pigs to Tex so that he could cook them up, right? No, he's a sous chef. He does a lot of sushi stuff. Oh, really? Okay. Wow. Good stuff. Good healthy food. Yeah. Hoshi, hast du noch irgendwelche Fragen oder so? Jetzt ist mir gerade gar nichts zu sehen. Gar nichts. Martin, hast du noch irgendwelche Fragen? Nee. Bernhard, hast du irgendwelche Fragen? Doch, klar. Schieß los. Was ich schon immer Fragen wollte. ja, so ein bisschen zu wissen. So, how is the best way to get really into, as a foreigner like me, get into the pride of the southern states to act it real on stage? Because yeah, I'm from Switzerland and I just know some boys from the States, but I can't visit them all the time. And to try to learn, I just can watch videos or listen to some dialogues I found on the internet. Do you have some ideas or tips how I get more and more into the Southern boy as a foreigner? Oh, you know, I don't know. I don't really know. I mean, if you have, we used to watch like old tapes of the old Southern wrestlers, Yeah. and get like Wildfire Tommy Rich and pick up on some of their sayings. And then of course, being raised down here, I learned a lot growing up from the older people, you know, the older sayings. So, Yeah. you know, I don't really know unless you come over here. You come over here, I'll teach you everything you want to know. Of course, because I'm a lamb boy too, so I'm not grown up in a big city. I live in a village that's about 2,000 people, so a lot of farms out there. That's right. That's right. Well, thank you for that. Yeah. So, ja, als Übersetzung, er sagte, wie er eigentlich schon mal erwähnt hat, generell für das ganze Wrestling-Ding ist halt, höre auf die Veteranen, sprich auf die Älteren, auf die Erfahrenen, was die dir sagen, was die sehen, weil es ist halt, von denen kannst du profitieren. Und natürlich, was dazu kommt, ist, ich jetzt für mich kann mir noch die alten Videos, die alten Aufnahmen von ihm oder von Hillbilly anschauen und das Ganze studieren. Aber grundsätzlich, ja, soll ich rüberkommen, dann zeigt er mir schon, was Sache ist. Aber ich hätte jetzt auch mal noch eine Frage, weil, wo ich ja Henry angeschrieben habe auf Instagram, da habe ich ihm die Frage gestellt, weil gerade hier in Deutschland, man hat ja wirklich nichts mehr von ihm gesehen. Ich habe auch dann gefragt, ja, selbst wenn da wirklich, wie jetzt, wann war denn das? Das war jetzt Ende des letzten Jahres, wo wieder die Legenden beide WWE aufgetaucht sind. Warum sieht man Henry, klar, er hat mir Antwort gegeben, aber ich weiß nicht, ob er dieselbe Antwort geben will, das weiß ich jetzt nicht, aber vielleicht für die Fans auch, warum sieht man Henry Godwinn nicht als Legende bei der WWE öfters auftreten? Dass man ihn öfters sieht, weil man sieht immer nur dieselben Leute, man sieht immer irgendwann mal von mir aus Kevin Nash, Shawn Michaels oder ich weiß gar nicht, Dennis Martin, habt ihr es gesehen, wer kam noch als Legende noch? Also immer nur dieselben, oder? Also richtig, ja. wie mal andere Sergeant Slaughter, das sieht man sehr, sehr oft. Klar, es sind klasse Typen, aber man möchte mal wieder andere Legenden sehen. Und Henry Godwinn zum Beispiel, sieht man so gut wie gar nicht. Woran liegt das? So the question from Simi is, there are some legends that we are seeing over the years again and again and again and again. And then after 20 years, you pop up, which was really, really, really great to see here for the German fans. But why do we not see you more often?
as a legend in WWE? Why was that the first time in 20 years that we have seen you again? You know, that's a good question. We'll have to ask Vince or Hunter or Stephanie or somebody like. We'll have to ask. You know, I would be willing to do it a lot more if we were asked to do it. You know, we got a lot of good feedback after Survivor Series. You know, down there with Taker and his farewell, and we had a good time. And you know, nobody messed up the night before. We sort of police our own and take care of each other, but we had a good time. And you know, that'd be something we'd have to ask them, because I'd be willing to do it a lot more. And we got good feedback from all the fans, you know, and they just said basically what you did. Where y'all been for 20 years? Why haven't you been together? And some of the other people, you know, you see them all the time. I mean, what the hell? You see them all the time. Bring some people back that were loyal to the company and give it their best and try to make it a good product. But was there never a plan to have you maybe as a road agent or a trainer like Dean Malenko or Finlay or some of the guys? When I went back in 2006, you know, I went back to get the rust off, and then I helped some of the guys and girls that were at the school. So it was good for both of us. But yeah, there's never, you know, I guess I've never pushed it either to find out if there was, you know, it just my injury and, you know, the loss of my son and my dad 2 months apart. And it was just, you know, they never really reached out, and I never did either. So, but who knows, maybe something will come of this. You know, I think people want to see the older guys, the legends, every once in a while. I ain't afraid to get in there and throw a punch or two with somebody. They just got to ask. Okay. Also, auf die erste Frage, warum man ihn so lange nicht mehr gesehen hat, naja, die Frage sollte man vielleicht mal der Obrigkeit stellen, also sprich Vince, Hunter oder Stephanie. Das wären diejenigen, die man da ansprechen müsste. Weil klar würde er sehr gerne mehr machen, er würde auch gerne öfter wieder auftauchen, nur ja, es kam halt nie die Anfrage oder es wurde nie forciert. Es gab, wie gesagt, den Anruf für die Survivor Series, da haben sie auch gutes Feedback dafür bekommen, waren auch dementsprechend alle, ja, sage ich mal, sehr brav für die, abgesehen von der damaligen Zeit zu den heutigen Verhältnissen, und haben sich da gut gestellt. Und ich habe ihn dann noch gefragt, wie es denn gewesen wäre, ihn zum Beispiel als Road Agent oder als Trainer einzusetzen. Und da meinte er auch nur, naja, er kam ja in 2006, um quasi noch ein bisschen was quasi für sich zu klären und abzuschließen. Und ja, er hat dann noch ein paar Jungs ein bisschen aus dem Quark geholfen, aber auch da ist das Ganze nie wirklich forciert worden oder ernster besprochen worden. Aber er ist auch der Meinung, vielleicht sollte man das Ganze tatsächlich mal in Angriff nehmen. Er würde es sehr gerne tun, wenn man ihn fragt. Denn ganz klar, hin und wieder möchte man ganz gerne auch mal die Legenden sehen und vielleicht auch mal die ein oder andere Legende als immer nur dieselben 5 oder 10. Ja, könnte er sich dann auch vorstellen, bei AEW irgendwie aufzutreten, sag ich mal? Oh, big question. AEW is doing a pay-per-view tonight. Could you imagine at some point to be part of an AEW show? I would be up for that. Yes, that would be interesting too. Vielleicht ist er eher, also er sagt, na, das wäre mit Sicherheit auch interessant, könnte er sich auch vorstellen. Vielleicht ist er ja die große Verpflichtung, die ich wollte gerade sagen, nicht raushauen will. Ja, wer weiß das. Na, dann müsste er sich zwar jetzt im Flieger setzen, aber ja, könnte er noch schaffen. Ja. Kann ja sein, kann ja sein. We were just joking because AEW was teasing a big announcement for the pay-per-view tonight, and we were just joking like
maybe you are the big announcement and have to catch your flight in the next hour to be on time at the AEW pay-per-view. I don't guess I'm that big. Okay. Ja, da hätte ich noch eine Frage, und zwar, klar, es ist in der heutigen Zeit ja wirklich so, dass dann öfters auch mal die deutschen Kommentatoren am Pult hocken, also auch bei Pay-Per-Views, zum Beispiel bei der WWE. Früher war es ja nicht so, aber was wäre jetzt gewesen, wenn jetzt zum Beispiel hier zum Beispiel, ich weiß nicht, ob du das übersetzen willst, Bernhard, oder du, Hoshi, weil es geht um dich, Bernhard. Wenn jetzt Bernhard jetzt zum Beispiel am Ring gewesen wäre und es noch kommentiert hätte, wenn er noch bei der WWE gewesen wäre, Das mache ich. hätte Bernhard selber den Eimer abbekommen. Okay, so Simi wants to hit me with the next question, because I also worked for WWE a few years ago as a commentator here in Germany, and the commentators are always sitting at ringside, and also the German announcers are sitting at ringside for a few years now for the pay-per-views. If I would have been at one of those shows sitting at ringside, would I have been the receiver of the slop bucket, maybe? Or did you ever give it to one of the announcers? Not maybe, but most definitely you. I knew it. I knew it. Yes. It would have been a good slop, not a sunny slop. I hope so. I don't remember 100%, but did the announcers also get slopped by you at some times? Yeah, I'm trying to think of one of the announcers that did. He was a ref too for a while. I can't think of his name. Okay. But yeah, a couple of the suits got it. Okay. Okay. Hat es jemand Also getroffen gehabt? auch einen Anzugträger hat es mal erwischt. Der kann sich jetzt nicht mehr genau an den Namen erinnern, aber ja. Carsten Schäfer. Carsten Schäfer war es doch. Carsten Schäfer, oder nicht? War das Carsten? Doch, Carsten Schäfer hat es auch mal Ja, angefangen. hab gesagt, ich war auch mal Ref. Aber auch mal Ref. Did you Ach so. one time did you slop some of the guys in Germany at the tour, like Carsten Schäfer or something like that? Irgendwas war da. I don't think so. Usually Hunter was the only one that got slopped in Germany. Okay, also normalerweise hat Hunter bei den Deutschland-Touren den Schweine-Eimer abbekommen, hält ihn aber trotzdem nicht davon ab, dass ich das Ding auch abbekommen hätte, wenn wir uns getroffen hätten. Aber ich sag mal, wer weiß, was die Zukunft noch bringt. Denn Naja, aber er hat ja gesagt, ich würde dann den guten Eimer abkriegen und nicht die Sauerei, die Sunny gekriegt hat. Ab. aber was Außer wir Hoshi ist dabei, dann wäre ich mir nicht mehr so sicher. Sure. Aber wir könnten doch jetzt eigentlich, ich weiß nicht, also so wie jetzt Henry gesagt hat, er würde gern mal in Deutschland auftreten. IPW wäre ja vielleicht eine Möglichkeit, also wirklich mit Hoshi, also mit Buck Beaver. Also ich weiß nicht, will vielleicht Henry direkt an Thomas eine Nachricht schicken? Also wir würden den Thomas zwingen mal dazu, den Talk anzuschauen. Da haben wir natürlich einen Gast mehr, wo wirklich den Talk anschaut, einen Aufruf mehr. Deswegen müssen wir sagen, Thomas, es geht um dich, deswegen schau ihn bis zum Schluss an. Will vielleicht Henry jetzt noch eine Nachricht vielleicht an Thomas bringen, dass er ihn auch mal nach Deutschland holt und dass Henry zum Beispiel jetzt Buck Beaver zum Ring begleitet oder irgendwas in der Richtung? Weiß gar nicht. Okay, so Henry, we talked about it before that you maybe want to come to Germany, like the IPW. And Simi's question was if you want to put a little statement out there to the promoter, to Thomas Strauss, for maybe contacting you and signing you for a IPW show here in Germany, if you would like. Ich sag ihm, Buck Beaver braucht einen Manager.
course, Buck Beaver needs you as the manager. Out there, you know. Who is the promoter? Do you know? The promoter is Thomas Strauss. Well, if he's listening, or you can get a word to him, tell him Henry Godwinn's up for anything. I'll travel across the pond again. Okay, also Thomas, du hast es gehört. Henry ist auf jeden Fall bereit, den großen Teich nochmal zu überqueren. Also, wenn du möchtest, wenn wir endlich mal wieder dürfen, because right now we are not allowed to do wrestling shows, but as soon we are allowed to do it again. And then bring my redneck son from Switzerland in with me. Yes. Genau. Also, Genau. Hell yeah. gehört. Hell yeah. Du weißt, was du zu tun hast. Also Thomas, du hast gehört, also hier Henry Godwinn managt Buck Beaver, begleitet ihn zum Ring, deswegen die zwei Jungs brauchen wir also, und Bernhard braucht natürlich auch noch eine Dusche, das kommt dann auch dazu als Bonus, also deswegen Thomas, überleg es dir. Ja. So Buck Beaver needs you as the manager and I need a shower after that. God damn it, boy. Oh mein Gott. Okay, ich frage jetzt auch mal in die Runde, also jeder kann vielleicht noch eine Frage stellen, wenn er wollt. Ich weiß gar nicht, Hoshi, fange ich mal mit dir an. Hoshi, hast du noch eine Frage, bevor wir zum Schluss kommen, noch an Henry? Für mich ist es gut soweit, Dankeschön. Okay, Dennis, hast du noch eine Frage? Eine Frage nicht, aber nochmal ganz großes Danke an Mark Canterbury. Für mich eine riesengroße Ehre, überhaupt mit jemandem aus der WWE. Ja, er beantwortet meine Fragen. Das ist für mich schon eine Träne vor Freude, sage ich ganz ehrlich. Das stimmt. Kannst du übersetzen, Bernhard? Yeah. Okay, so Dennis is thanking you for the opportunity for this podcast here, for the interview, and for answering his questions. And he's crying tears of joy that he could talk to you. I really enjoy it. You tell him thank him also, and I wish I knew more German and stuff so we could all laugh together. But I'm getting a kick out of it. I love it. And thanks Simi, and thank my redneck son in Switzerland also. From my side is a big thank you, also guaranteed. Yes. Yeah, sure. Thank you very much for your time. Martin, hast du? You guys keep in touch, man. Hopefully it'll open up and we can get something going over that way, maybe. Now the internet connection wasn't that good at my point. I didn't heard you correctly. Sorry. I said, thank you guys for everything, and maybe it'll open up and we can do something over there, maybe. Hey, that would be great. If the whole thing is gone and we can do shows, of course. Yeah. Come on. Germany needs the old Henry Godwinn. Yes. Yes. When we get done, Germany will never be the same. Of course not. But that's for sure. Lock your doors and hide your daughters. Martin, du hast noch irgendwie was oder so eine Frage? Nein. Nicht, okay. Bernhard, hast du eine Frage, wo du noch fragen würdest? Nee, mir fällt tatsächlich auch nichts mehr ein. Nix, gell? Ja, aber ich muss sagen, ich fand es echt mega spannend und mega klasse. Ja. Sag ihn aber, wir sind jetzt gleich mit der Show, mit der Aufnahme, sind wir am Ende, aber er soll nicht gleich rausgehen, er kann ruhig noch drin bleiben, dass wir danach ein bisschen plaudern. Okay. Und ich würde sagen, wir machen wie immer, würde ich sagen, noch die letzten Worte. Oder ich würde sagen, wir machen einfach jetzt nur Henry Godwinn, die letzten Worte. Also ich und Martin, wir sagen es ja schon ganze Zeit. Also ihr habt es schon gesagt, Dennis, Hoshi, dass wir uns auf jeden Fall bei Henry Godwinn dafür bedanken, dass er hier mit dabei war. Also es ist wirklich auch für mich auch eine große Ehre. Also ich sag mal, ich spreche da vor allem auch für Dennis oder auch für Martin. Richtig. Ich sag mal, wir sind ja so die 90er-Jahre-Typen. Also mit Dennis weiß ich ja man sieht es im Hintergrund, die ganze Hasbro-Figuren. Also vielleicht hole ich ihn ja mal auf, ich weiß es nicht. Aber für uns ist es wirklich eine riesengroße Ehre, überhaupt Henry Godwinn überhaupt
mal da reden zu können oder überhaupt zu sehen, vor allem, dass man sieht, was ist aus ihm geworden. Also fand ich auch sehr, sehr interessant. Und wer weiß, vielleicht gibt es ja mal eine Möglichkeit, dass von der, jetzt muss ich noch mal schauen, bevor ich es jetzt falsch rum sage, und zwar von der BSK. Vielleicht haben wir ja andere Mitglieder mal bei uns zu Gast. Wäre doch auch mal schön. Also, wenn Henry Lust hat, kann er ruhig mal jemand mal mitbringen. Vielleicht Savio Vega oder The Godfather zum Beispiel, wenn er gerade nicht am Kiffen ist. Oder nee, aber zum Beispiel The Godfather oder ich weiß gar nicht, wen die da noch alles hat. Eine Rikishi zum Beispiel. Also kann er ruhig als Gast mitbringen. Also mich würde es freuen, wenn er wieder bei uns auftauchen wird. Also muss jetzt nicht alles erzählen, was ich jetzt da gelabert habe bei Bernhard. Aber ja, sag mal nur das Notwendigste. Und dass er jetzt die letzten Worte noch an die Fans richten kann. Yeah. Okay, so Simi was talking a lot. I'm just giving you the short version of it. So we are coming to the end of the show. It was a really great honor to have you here as our guest for this interview session, and yeah, like I said, it was a really fun time, and yeah, we would like to see you back again, maybe with some other guys, maybe with Savio Vega or the Godfather or some other guys from the BSK times, if you want to do another interview session. And after we stop this stream, you can stay here in our Zoom meeting if you want. So maybe we can talk a little more if you want that. And now we want to hear your famous last words for our community out there. Oh, I've enjoyed this thoroughly. It was very good. Thanks, Simi, Dennis, and my son in Switzerland. And you know, hopefully, I had some good. I was over there 5 times, and I had a good time every time. So, you know, who knows what'll happen if things open back up? They let us play again. Maybe I can come over. We get something done. Oh yeah. Yes. Thank you very much. Also er sagt, auch ihm hat es großen Spaß gemacht und er bedankt sich bei uns allen und er hofft drauf, wenn das Ganze irgendwann mal vorbei ist und wir uns wieder frei bewegen dürfen, dass er vielleicht nochmal seine große Liebe Deutschland besuchen kann und dass wir dann hier nochmal ein bisschen das Haus abreißen. Thank you very much, Henry Godwinn, for being Thank you very much, yes. And thank you guys. Danke euch allen, dass ihr zugeschaut habt, zugehört habt und wir wünschen euch jetzt noch einen schönen Tag, Nachmittag, Abend, wann auch immer ihr uns jetzt gerade gesehen habt und ja, hoffentlich bis ganz bald. Adios, amigos. Genau. Tschüss, bis zum nächsten Talk. Ciao.